Leute, willkommen zu einem neuen Vlog-Video. Ich habe mal fast alle meine Boxen angeschlossen. Ui! Boah! Ich mache die mal leiser. Ja, so große Soundaufstellung. Und drunter habe ich jetzt eine Dämmleuchte, das sieht man jetzt noch nicht so krass. Ich kann jetzt nicht so laut machen wegen meinem Nachbarn. Aber ich weiß noch, man es am besten ein Headset aufsetzen oder Kopfhörer. Hört es ihr am besten. Ihr habt es ja gar gehört, die Tür, die. Und es ist echt leise, ne? Das hört, wie leise das ist, ne? Und Alter, ist die Tür am. Ja. Ich muss schon fast an der Wand zurückgehen, weil jetzt sind ja schön. Ich will nicht eskalieren, das mache ich vielleicht heute Abend nochmal. Dann merkt ihr mal, was für eine krasse Wucht hinter dieser Anlage steckt. Ja, die Tür, die ist am Klappern. Ja, ist ja gut, Tür. Schon leiser machen hier, weil die Angst am Wackeln ist. Heftig. Ne, und dann steuert das alles über die zwei Verstärker. Ne, weil das machst du auch nicht bremsen. Mit zwei angeschlossen, genau.